Servus, grüezi und hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza. Hoffentlich jetzt ohne Startprobleme, weil sonst krieg ich en Vogel. Mit dem Manu. Hallihallöchen. Heit fuchst's. Voll. Heit is so ein typischer Montag, obwohl Freitag is. Das war aber das. Aber das war Mittwoch schon so in der Arbeit. Das war ein typischer Montag, obwohl Mittwoch war. Also. Das is voll geschissen. Das is eine reinste Katastrophe, wenn alles schief läuft, wo's grad geht. Und ich hoff, mir fahren das Rennen jetzt nicht umsonst und die haut's wieder außer vorm Ziel. Weil das war nicht das erste Mal. So, auf alle Fälle. Übrigens, ich fahr einen MG. Wir fahren einen MG im Herbst. Wir fahren mal wieder mal im Herbst. Sommer ist abgeschlossen. Hey, Herbst kommt. Hoi, Hossa, oh, hey, hey, hallo. Hossa. Hola, compadre. Sag mal, können diese Jugendlichen eigentlich noch Auto fahren? Sag mal, Günne! Günni! Günne! Günne, kannst du mal den Nachbarsjungen sagen, er soll langsamer mit seinem Porsche hier vorbeibrennen, du, sag ich dir! Oh je, oh je. Günne! Der Hund hat auf den Teppich gekackt, was? Mach das weg! Günni! Entschuldigung. Oh, stellt einmal das ganze Auto auf. Ja, das war auch das. Hä? Ah, Entschuldigung. Au! Kennst du eigentlich eine Brems? Ich hab irgendwie gefühlt keine, das ist mein Problem. Oh ja, geh weg da von mir. Geh mal weg, ihr Arschloch. So. Pole Position. Weißt du, schon gestern, war das gestern? Gestern haben wir schon gefahren, oder? Das war gestern, wo wir bis zu Lego gefahren haben, ja. Oh! Was war das? Der Fuck. Ja, gestern sind wir in Lego gefahren, da haben wir eigentlich, schau das später an. Okay. Gestern haben wir bis zu Lego gefahren, da haben wir voll abgenappt. Das war voll, voll kacke. Ja, und jetzt sind wir schon wieder Erster und Vierter. Zu dem Zeitpunkt, wie ich das sagen wollte, war ich noch Zweiter. Nein, verkackt. Tja, man soll nie den Tag vor dem Abend loben. Ja, gut, dass ich schon wieder Zweiter bin. Ja, eh, das war auch das. So. Ja, ich fahr das gemütlich heim mit meiner Coca-Cola-Dosen. Meinst? Hashtag no Werbung. Hallo, mein Name ist Manuel. Ich kann gut Englisch. No Werbung. Hallo, ich kann nicht Englisch, ich kann nur Benglisch. Ja, aber sauberes Benglisch, du. Du kennst doch gar kein Benglisch nicht. Ja, das ist bayerisch Englisch. Ah, okay. Ja, kennst du. Es war jetzt dann, meine Hähner would not legen an egg today, gell? Ja, gell, ja, ja. Yes, of course, das is so. Because the Hähner are in trouble and they too shy to lay eggs. Because of the fox. Weil wenn der Fox kam's aus dem Garten, der Fox, kann's sein, dass er ihm das Händel killing, gell? Oh, oder denn? Oh je. Das Auto ist unsteuerbar. Hui. Hui. Warte, kann ich jetzt auch rückwärts einfahren? Oh, schau mal. Ah, sogar geschafft. Bitch. Huyaka, Bitch. Ja, jetzt machen wir wieder mal ein wenig Serious Gameplay. Serious Gameplay, ich hab was Neues da. Obwohl mir ja nicht zu schwer Erster geworden. Ich hab da einen PS5-Controller, den hab ich seit gestern, ne? Stimmt. Vorher hab ich ja immer einen PS4-Controller gehabt. Und ja, es gibt Leute, die sagen: „Warum nutzt du einen PlayStation-Controller am PC? Das tut man nicht.“ Was? Ich mach das so, weil ich das möchte. Scheiß PS-Kinder. Ja, ich bin mit der PlayStation groß geworden. Ich hab nie einen Gaming-PC gehabt, seitdem ich, seit, weiß ich nicht, ich glaub, 18 Jahre lang hab ich keinen gehabt und dann hab ich mir so einen richtigen zusammengebaut und dann hab ich mir gedacht, Controller muss aber trotzdem PlayStation sein, weil ich mag keinen Xbox nicht. Xbox ist scheiße. Ich mag Xbox ach net, ich hab noch nie eine gehat, aber ich find Controller für sie geil. Das is mein Ding. Na, ich net. Is schon. Absolut net. Ja, die haben voll mal wieder. Ja. Obwohl der neue PS5-Controller fast so ausschaut wie die Xbox. Möcht ich nur kurz sagen. Ja, nur der Joystick is anders und genau das stört mich. Ich muss die. Der Joystick is anders. Ja. Ah, ja, okay. Is genehmigt. Das is der einzige Punkt, den wo ich hasse am Xbox-Controller. Sonst dad ich gar nix sagen. Du brauchst einen großen abgewellten Joystick. Na, ich brauch en unten, net oben, mitten im Controller drin. Ah, stimmt. Oh, das war mir jetzt gar net aufgefallen, aber du hast recht, jetzt wo ich mir das anschau. Das is der Punkt, der wo mich stört. Weil ich so aufgewachsen bin. Nein, und ich hab's genau andersrum, weil ich hab immer en Xbox-Controller zum FIFA-Spielen gehabt und hab en heut noch. Und das is so drin geblieben. Ja? Ich kann mit em PS5-Controller genauso spielen wie beim PS4. Das is überhaupt kein Ding net, weil ich beides irgendwie ein wenig gewöhnt hab, aber spielen kann ich mit beides, aber mir is der wesentlich lieber. Und genau das is der Unterschied. Ah, Freiraum muss sein, abgeschlossen. Warum sollt ich mir en Xbox-Controller kaufen, wenn mir der PlayStation voll besser liegt? Und von der Funktion her han beide gleich. Das is richtig. Weißt du, was das einzige Problem is, wenn ich en PlayStation-Controller bei mir im Büro hernehmen möcht? Bitte? Meine PlayStation im Wohnzimmer geht an. Das is ja der Grund, warum dass mir ich jetzt en neuen Controller gekauft hab. Weil ich verbind ja meine Controller per Bluetooth. Und jetzt, wenn Ja, das hab ich nämlich auch schon gemacht. Jetzt, wenn ich mit dem PS4-Controller auf PlayStation-Tasten komm und hab ihn net eingestellt, dann geht's dahin. Dann schaltet sich die PlayStation im Wohnzimmer ein. Ja, das war bei mir auch so. Weil die braucht man ja zum Twitch-Schau. Ja gut, die brauch ich net zum Twitch-Schau, da spiel ich eigentlich meistens Digimon drauf. Oder sonstige PS4-Spiele. Also vor kurzem hab ich von deiner Freundin gehört, ich hab ihm das Spiel Digimon gekauft, aber irgendwie, glaub ich, hat er das noch net einmal gespielt. Also, ich hab in dem Spiel schon 50 Spielstunden versenkt. Die soll sich jetzt mal net so aufregen. Irgendwie spielt er das net so oft. Freilich spiel ich's net oft, weil ich keine Zeit net hab. Der braucht ja gar keine PlayStation net. Ah, okay, das kann allerdings richtig sein. Fun Fact am Rande, brauchen die auch net. Obwohl, eigentlich is es dann auch wieder geschickt, wenn du eine hast und dann kommt wirklich ein Spiel, das, wo du einfach so auf der Couch, wo du denkst, okay, das spiel ich jetzt. Ja, wie zum Beispiel Horizon Zero Dawn. Muss man eingehen. Hab jetzt persönlich noch net gespielt. Is top, das Spiel. Also, ich hab's in Anfang net kennt, dann hab ich mir ein Video angeschaut, da hab ich mir gedacht, schau mer einmal rein. Dann hat's so ungefähr 10 Folgen gedauert, da hab ich übrigens YouTube noch net gemacht. Okay. Und dann hab ich mir gedacht, gut, sag, das Spiel möcht ich auch mal probieren. Das is eigentlich ganz cool vom Setting her. Ja, und das Spiel hab ich mir gekauft. Das Spiel hat mich gefesselt bis zum Schluss. Ja. Im Gegenteil, ich hab ausgeschalt, dann hab ich schon wieder spekuliert, wie's weitergeht. Die Story is einfach, weiß ich net, vielleicht auch, weil's aktuell mit unserer Zukunft zum tor haben könnte, weil's ja rein theoretisch möglich wäre, sowas. Ja. Durch das hat mich das so fasziniert. Aber das war doch auch das einzige Spiel, das, was sich deine Freundin auch mit angeschaut hat mit dir, oder? Boah, das war das Geile halt. Du, wenn du dir eine PlayStation kaufst und das Spiel hint am PC spielst. Ja, ja, ich war dabei. Kannst es gern nochmal mit Zuschauern verzählen. Ich war dabei. Dann soll ich die auszahlen. Ja, genau. Wenn du so allein spielst, dann kannst du auszahlen. Na. Ah ja, übrigens, der Manuel und ich haben uns vorher schon getroffen und haben Döner gegessen. Nom, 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 nom. Oh, schon gut. Nom, nom, nom. Also is das. Na, also ich war wirklich begeistert, wie ich PlayStation gekriegt hab, auch von dem ganzen Konsolen-Setting. Das hab ich vorher net so kennt. Ich hab ja nur Wii gehabt oder Switch oder Nintendo Zeug. Wir haben doch auch nur Konsolen. Das ist schon cool, wenn man sowas hat. Ja, aber kleine meistens, Handheld-Konsolen. Ja, ja, okay. Er hat recht. Ne? Jo. So, gehen wir rein. 3 von 3, oder? 3 von 3, ja. Dann wird's wieder ein wenig schneller und dann kommt wieder mehr Konzentration und weniger Blödschmerz. Deswegen fangen mer mit denne an, dann kennen mer alles Überflüssige für den Tag heit schon mal loswerden. Oh, mei Essensaufstellung, die, mein ich, heb ich mir noch für was für die annere zwei Rennen. Bitte, weil die macht mich jetzt schon wieder fertig. Das Schlimme is, ich weiß schon. Ja, du weißt ja schon, was es heit noch gibt. Ja, ich muss aber die Zuschauer verzählen, die warten da drauf. Manni, fang mal an. Ja, ich geb Gas, ich kann net mehr wie durchdrucken. Eh net, ah? Nein. Wo bist denn du? Schon. Weißt du? Ja, ich hab mich da zu verleiten lassen, auf die andere Fahrbahn zum Wechseln. Das is ein Fehler. Ja, was? Hallo! Scheiba, hast schon recht. Geht schon. Alle, hoppa! Ui! Alle, ui! Alle, ui! Hoppa! Hat sogar funktioniert. Lol. Ja. KI is einfach scheiße. Warum? Bist du jetzt vorhin deppert? Na, die kennen nix. Ja, in der, keine Ahnung, 500er und 600er Klasse, da fahren mer oba davor, ich weiß net warum. Aber die anderen? Ja, wart mal. Gestern sauber auf den Arsch gekriegt, ehrlich gesagt. Ja, gestern schon. Entschuldigung. Ja. Nix, lebt noch. Au. Oh, das war aber knapp von dir. Ja, bitte. Oh, Rad-an-Rad-Duelle. Oh yeah. Rad, Rad an Rad. Ja, so ein kleines Mini-Schubsei. Und die haben so große Vorzeiger und ich hab so ein kleines Hohlei-Bienchen da. Dafür wogelt's da hübsch umeinander. Ja, er fährt sich auch ziemlich instabil. Ja, das sieht man. Bei ihm sieht man's immer schön, wie Gedanken gängen. Bremsen, bremsen, bremsen. Oh, Kurven. Handbrems. Stimmt ja gar nicht. Na, gibt's irgendeine Kurven, wo du ohne Handbrems fährst? Ich glaub nicht. Die, wo ich vorher weiß, dass ich bremsen muss, ja. Ja. Schön, keine Handbrems. Ja, das sieht man eh, wo's hingeht. Und eingestiegen. Und eingestiegen. Ja, genau. Ich war das. Sag mal, der ist schon wieder so knapp mit dem. Warum bist du eigentlich schneller wie ich? Weil das kleine Sumse Bienchen ist. Na, Sumsebienchen hab nur ich. Oh Gott, jetzt hab ich Kurven auch nicht gekriegt. Also Bremsleistung von deinem Auto ist wieder mal on top. Bremsweg von 500 Meter ist genehmigt. On fleek ist das, on fleek. Oh, können wir rum? Ich schon. Mit Schwung. Dafür hab ich keine Beschleunigung. Ich nicht. Ich schon. Dafür kein Schwung. Nice. Gleicht sich aus. Oh, schau mal, Vogel. Ui. Vogel. Was hat da hinter mir so knackst? Jetzt hab ich Angst. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, da hängt der Greenscreen, eigentlich kann da nichts knacksen. Ist runtergefallen. Jetzt hat der Hami wirklich gewungen. Ich dreh durch. Das war doch das. Das war doch das. Ja, ich mein, ich bin ja eh der beste Forza-Spieler auf der Welt, aber. Er ist der Beste. Aber nur da drin. Aber nur offline. Und lebt dein Greenscreen noch? Hey, OBS sagt ja. OBS sagt ja. Computer sagt nein. Oh, schaut so aus, als wenn alles da war. Alles okay. Ah ja, stimmt. Ja, das war's für heute. Da steht ja schon wieder so ein rotes Auto in meinem Bild. Ein Fiat Dino. Den find ich cool. Ein Dino für die Dini. Der professionelle Schmattofatzo hat natürlich sein Handy nicht stumm geschaltet. Das ist normal bei uns. Gehört dazu, zur Professionalität. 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 Leute, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder von Forza am Mittwoch. Dann haben wir ein bisschen schneller dran mit 700 moderne Rallye-Autos. Und ja, bis dahin sage ich leise Scheiße und bis dann, arrivederci, ciao. Uno momento. Ich glaube, ich hab noch Wheelspin. Nein, ich hab keinen Wheelspin. Ja, das sagt. Tschüssi.